Ja, hallo, mein Name ist Dr. Felix Walter. Ich bin HNO-Arzt in der Gemeinschaftspraxis HNO im Medizinum in Hildesheim. Heute geht es um das Thema Schnarchen. Ja, Schnarchen ist zunächst einmal ein harmloses Symptom, das letztendlich eher den Partner oder die Angehörigen stört als einen selbst. Schnarchen entsteht durch die Bewegung bzw. Vibration von Weichgewebe bzw. Muskelgewebe im Rachenraum während des Schlafens. Meistens sind dann Zäpfchen oder der weiche Gaumen betroffen, aber auch der Zungengrund. Also Schlafapnoe ist im Gegensatz zum primären Schnarchen eine richtige Erkrankung. Also ein Patient, der unter Schlafapnoe leidet, der leidet neben dem Schnarchen, neben den Schnarchgeräuschen auch unter Atemaussetzer während der Nacht. Und das ist ziemlich gefährlich, beziehungsweise kann ernsthafte Folgeerkrankungen auslösen. Zum Beispiel Bluthochdruck, Schlaganfallrisiko steigt, aber auch das Herzinfarktrisiko. Also das Schlafapnoe-Syndrom merkt man als Patient meistens nicht. Also meistens kommen zu uns in die Praxis die Patienten mit ihren Angehörigen, mit ihrem Partner. Der Partner berichtet dann, dass während der Nacht die Luft angehalten wird. Man selbst merkt es eigentlich nur daran, dass man tagsüber nicht ausgeschlafen ist, dass man sich matt fühlt, dass man nicht leistungsfähig ist über den Tag. Also wenn Sie unter Schlafapnoe leiden, dann kann daraus im Prinzip ein Herzinfarkt folgen. Es kann ein Schlaganfall entstehen. Viele Patienten, die bei uns behandelt werden, leiden unter Bluthochdruck, müssen Medikamente nehmen. Und auch Erkrankungen wie Depressionen zum Beispiel können die Folge von einem Schlafapnoe-Syndrom sein. Ja, also zunächst sollten Sie einen Termin bei uns machen. Nach einem kurzen Gespräch und einer ausführlichen Untersuchung können wir dann schon meist die Ursachen für das Schnarchen oder das Schlafapnoe-Syndrom finden und dann können wir Ihnen gezielt helfen.